Weiter geht's im Delta-Labor 3. Bis daher haben wir uns durchgekämpft. Und wir werden schon wieder erwartet von den Herren. Destroy the bridge. Zugang verweigert. Gut. Sicherheitskamera. Access granted. Geöffnet. So. Das Klo ist anscheinend bewohnt. So. Haben wir da irgendwen? Selbstverständlich. Aber gegen die Plasmagun ist ja kein Kraut gewachsen. Da ist nix. Destroy him. Da ist zu. Zyklusraum. Decontamination chamber sequence initiated. Entgiftung. Jetzt dürfte die Kammer off sein. Decontamination process started. Decontamination complete. Have a nice day. Jetzt steigen wir wieder auf die Schrotflinten um, weil wir nimmer viel Munition haben für die Plasmagun. Vielleicht haben wir einen Code für die Munitionskisten. 836. Sehr gut. Vielleicht geht der da aa. Geht der Teleporter? Kein Ziel angegeben. Dann schauen wir mal da hinten. Oh, geht's noch weiter? Oder? Na, da war nix. Da heißt's kein Ziel angegeben. Und wo gehen wir das an? Da net. Ach, da haben wir doch was. Scan nach aktiven Pads. So, jetzt rubbelt der Kasten. Please select teleport destination. Und jetzt? So, immer noch kein Ziel. Wähle Ziel. Ja, nehmen wir halt einmal Pad 1. Pad 1 selected. Jetzt? Ha, sind wir ja da. Nehmen wir vielleicht einmal Pad 2. Pad 2 selected. Kann man vielleicht durch, oder? Oder so? Na, also. Decontamination process started. So, da werden wir wieder entgiftet. Decontamination complete. Have a nice day. My patience with you is wearing thin. Munition für die Plasmagun. Das ist immer gut. Look around you, Marine. Everyone is dead, and soon you will join them. überall. Zugang verweigert. Müssen mer uns anscheinend en annern Weg suchen. Security-Station. Access granted. So, jetzt wird die Tür offen sei. Oh. Do geht's nicht weiter. Granaten brauchen mer eigentlich nicht. Nehmen mer des hier selten hier.